Oh Gott, eine Granate. Hoch zu Disken. Raus mit dir. Okay, erledigt. Hier is aa noch einer da. Da wird jeder bedient, gell? Keine Gnade. Max Payne, this is futile. Was ist das? A waste of time. The deaths of your wife and daughter were necessary. Inevitable. It is done. You cannot bring them back. Nothing you do will make it any better. Schau dir das an. Ja, muss ich den abschießen, ha? Was mach ich jetzt? Komm ich da irgendwo hin? Ja, pass mal auf. Jetzt werde ich mal dann das Feuer öffnen. Heftig. Moment. Komm schon. Feuer frei. Und? Der qualmt schön. Der Pulver. Nochmal. Er flüchtet. Ist gescheiter. Max Payne, you are fighting a losing battle. You cannot survive this. You will die. Stop fighting. Make it easy for yourself. Accept your fate. You will die here. Ja, ja, du blöde Kuh. Jetzt hat's zwei neue Spielkameraden geschickt, schön. Geht's einer, Buam? Warte mal. Jawohl. Genau mein Ding. Und ich brauch dringend mal mehr Munition für die Colt Commando, gell? Das ist eindeutig zu wenig. Wow, ist dieses Penthouse. Es wird allerdings voller Gegner sein, oder? Geht nicht. Oh Gott, geht doch. Pech gehabt, Kumpel. Darf ich mitfahren? Darf ich nicht. Ja, und jetzt? Oh. Die hauseigene Bibliothek. Was ist denn da drin? Geht nicht. Wow, schön. Was tut denn draußen? Oh, schön, was ein Ausblick. Der möcht wahrscheinlich, dass ich da umgehe. Warte, komm schon. Oh Gott, der kommt her. Ich hab mich ein bisschen verwundet, gell? Scheiße. Aber ich leb noch. Max Payne, face it. You are up against an unbeatable force. You have already lost. You have lost. Only death will set you free from your pain. Accept it. Surrender. Give up. Jetzt halt einmal die Schnauze, du Rindviech. Die stirbt dauernd. Wahrscheinlich soll ich da nicht mitfahren. Was darf ich? Und? Geht nicht. Wahrscheinlich gleich wieder die Granatennummer. Krieg das. Diese Sau. Der ballert. Ja, schön. Sag mal, spinnst du? Das schöne Penthouse. Ja, sag mal, wer ist denn das? Hat da jemand zu viel Munition oder was? Schau hin. Da hat da einen Vogel. Ja, da hinten. Warte mal, Kumpel. Bitteschön. Geschenk des Hauses. Okay, in Deckung. Und hier oben druff, geil. Noch einer. Erledigt. Des war nix, Kumpel. Ja, gut. Hat die ganz hingehaut. Erledigt. Jetzt nimm ich mal, pass auf. Ich hab die abgeschnitten wieder. Geil. Aber wahrscheinlich wird mir die net viel nützen. Wow. So, oben. Komm schon. Geht das? Ja, leider nimmer so viel Wirkung. Au. Ja gut. Mache mer anders. Jetzt nemm ich die Ingram. Komm schon. Schau dir das an. Wo is der Typ eingesteckt, ha? Darf das wahr sein? Ja, sag einmal, wo is der denn rum? Jetzt aber. Eindeutig überzeugt. Kommen die anderen. Das war nix, Kumpel. Sag einmal. Jetzt nehmen wir die Dual Berettas, oder? Pass auf. Bullet Time. Und er hat mich getroffen. Diese Sau. War nix, Kumpel. War ich schneller. Ach, die Nummer. Wart noch. Komm schon. Jackhammer. Ja, Sir. Jawohl. Ich bin in Topform. Das war nix, Kumpel. Leg das. Hab ihn schon. Ja gut, bissel was eingesteckt. Kann passieren. Aber Max Payne is in Topform. Springt rum wie ein junger Hüpfer. Wohin? Wahrscheinlich in die andere Richtung. Großzügig. Colt Commando Munition. So, mal. Der ballert. Was? Seh doch schon. Pass auf, haben wir gleich. Wow, schön. Das war nicht schlecht. Aber hier wieder mal nicht gespeichert. Umgelegt. Granatenwerfer. Wow. Pass mal auf. Berettas. Alle zwei erwischt. Geil. Dr. Jackhammer, geh her da. Max Payne is in Bestform. Hat nix gesessen. Ja, jetzt is die Tür zu. War schlecht, man geht zum Schießen. Wow, schau das an. Alter. Jetzt hat mich ganz schön erwischt. Wer war das? Alter, bin ich kaputt. Ja gut, es hätt fast hingehaut. Nochmal. Hilft nix. Der Weg ist steinig. Wow, schau das an. Da hat er mir die Granate in die Schnauze geworfen. Die Humpel. Ein ganz schön bleihaltiger Verkehr da. Wer kommt? Ach so, die Nummer. Pass auf. Granaten. Wow. Ich komm nicht weiter. Ich werd dauernd abgeknallt. Liegt schon. Pass auf, nehmen wir die da. Granate. Wer noch? Den hat's ganz schön erwischt, gell? So weit hat er nicht warten. Eindeutig zu ungeduldig, gell? Ja, pass mal auf, heilen. Und speichern. Sonst glaub ich, komm ich nie vorwärts. Sag einmal. Das juckt den gar nicht. Kumpel, geh um. Tut mir leichter. Ja, komm schon. Geh in Deckung. Da ist er. Moment, komm schon. Umgelegt. Schau dir das an. Die ganze Lobby versaut. Um Gottes Willen. Hey. Erledigt. Aber gut, die fällt nimmer auf. Her noch. Erledigt. Noch einer, ha? Wer quatscht? Da drin. Da nicht drin. Jetzt warte mal. Da speichern. Sonst glaub ich, versag ich wieder. Granatenwerfer. Scheiße. Leider erwischt's mich immer selber. Das ist das Problem. Ja gut. Die Nummer zieht auch nicht. Mach ich so. Bullet Time. Und rückwärts. Und Feuer. Doch nicht. Ich glaub, ich mach das zu dramatisch, oder? Das muss ich kurz und schmerzlos machen. Ja gut, war nicht schön, aber immerhin.